Affirmationen sind positive Sätze, die dich stärken. Du kannst diese Sätze im Sitzen hören, im Liegen, beim Spielen, mit offenen Augen lauschen oder auch die Augen schließen, so wie es dir gefällt. Versuche einfach ein wenig zur Ruhe zu kommen, während du meiner Stimme lauschst. Du schaffst das. Du bist gut, genau so wie du bist. Du darfst deine Wünsche und Bedürfnisse klar formulieren. Du darfst Nein sagen. Du darfst wütend sein, solange du die Wut auf angemessene Weise ausdrückst. Anders zu sein ist völlig in Ordnung. Ich bin stolz auf dich. Ich liebe dich. Du darfst deine eigene Meinung haben und äußern. Du bist nicht schlechter oder besser als andere Kinder. Das hast du toll gemacht. Du kannst das. Du darfst Fehler machen. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nichts leisten, damit ich dich liebe. Du schaffst das. Du bist gut, genau so wie du bist. Du darfst deine Wünsche und Bedürfnisse klar formulieren. Du darfst Nein sagen. Du darfst wütend sein, solange du die Wut auf angemessene Weise ausdrückst. Anders zu sein ist völlig in Ordnung. Ich bin stolz auf dich. Ich bin stolz auf dich. Ich liebe dich. Du darfst deine eigene Meinung haben und äußern. Du bist nicht schlechter oder besser als andere Kinder. Das hast du toll gemacht. Du kannst das. Du darfst Fehler machen. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nichts leisten, damit ich dich liebe. Du schaffst das. Du bist gut, genau so wie du bist. Du darfst deine Wünsche und Bedürfnisse klar formulieren. Du darfst Nein sagen. Du darfst wütend sein, solange du die Wut auf angemessene Weise ausdrückst. Anders zu sein ist völlig in Ordnung. Ich bin stolz auf dich. Ich bin stolz auf dich. Ich liebe dich. Du darfst deine eigene Meinung haben und äußern. Du bist nicht schlechter oder besser als andere Kinder. Das hast du toll gemacht. Du kannst das. Du darfst Fehler machen. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nichts leisten, damit ich dich liebe. Du schaffst das. Du schaffst das. Du bist gut, genau so wie du bist. Du darfst deine Wünsche und Bedürfnisse klar formulieren. Du darfst Nein sagen. Du darfst wütend sein, solange du die Wut auf angemessene Weise ausdrückst. Anders zu sein ist völlig in Ordnung. Ich bin stolz auf dich. Ich liebe dich. Du darfst deine eigene Meinung haben und äußern. Du bist nicht schlechter oder besser als andere Kinder. Das hast du toll gemacht. Du kannst das. Du darfst Fehler machen. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nichts leisten, damit ich dich liebe. Du schaffst das. Du bist gut, genau so wie du bist. Du darfst deine Wünsche und Bedürfnisse klar formulieren. Du darfst Nein sagen. Du darfst wütend sein, solange du die Wut auf angemessene Weise ausdrückst. Anders zu sein ist völlig in Ordnung. Ich bin stolz auf dich. Ich liebe dich. Du darfst deine eigene Meinung haben und äußern. Du bist nicht schlechter oder besser als andere Kinder. Das hast du toll gemacht. Du kannst das. Du darfst Fehler machen. Du musst nicht perfekt sein. Du musst nichts leisten, damit ich dich liebe. Und jetzt atme mal ganz tief in den Bauch ein. und lang wieder ausatmen. Und nochmal tief in den Bauch einatmen und ausatmen. Das hast du toll gemacht. Prima.